also guten tag willkommen das ist deutsch für anfänger der anfänger die anfängerin anfangen also willkommen wir fangen an anfangen wir fangen an oder ich fange an der mann maskulin der mann der mann ist groß groß adjektiv groß der tisch maskulin der tisch der tisch ist groß der tisch ist braun braun adjektiv braun der tisch ist klein klein adjektiv klein der stuhl der stuhl ist klein der stuhl ist groß der stuhl ist braun der mann ist sehr alt sehr alt adjektiv alt der tisch ist sehr groß der stuhl ist sehr klein der kugelschreiber der kugelschreiber ist blau blau adjektiv blau der kugelschreiber ist sehr groß der kugelschreiber ist sehr klein die frau die stadt die stadt ist groß die stadt ist klein die stadt sehr schön schön adjektiv schön die tür die tür ist groß die tür ist braun die tür ist sehr alt